Auch heute hat der Bundesrat Entscheide im Zusammenhang mit der Corona-Pandemie gefällt. Willkommen zu der Live-Übertragung einer weiteren Medienkonferenz des Bundesrats. Angekündigt sind hier zwei Bundesräte, die, wenn man so sagen kann, in dieser Corona-Krise eigentlich eine Hauptrolle gespielt haben oder eine Hauptrolle spielen. Einerseits Gesundheitsminister Anne Berse und Wirtschaftsminister Guy Parmelin. Sie sind die Hauptverantwortlichen bei der Bekämpfung der Folgen der Corona-Pandemie, die gesundheitlichen und die wirtschaftlichen. Von Gesundheitsminister Anne Berse erwartet man Präzisierungen heute zur Frage der Unterstützungsmaßnahmen für Kitas, die Erwerbsausfälle von Kindertagesstätten, Details zur sogenannten Tracing-App oder besser gesagt zur gesetzlichen Grundlage dieser Tracing-App. Die App, die helfen soll dann wahrscheinlich im Sommer die Ansteckungsketten unter Kontrolle zu behalten und was auch sehr gut möglich ist, dass es Aussagen gibt von Anne Berse zum Thema Gottesdienste. Gottesdienste, die sind im Moment ja nicht möglich. Und gestern haben Vertreter der verschiedenen Religionen Anne Berse getroffen und ihr Anliegen vorgetragen, dass man so schnell wie möglich dieses Verbot aufheben sollte. Es ist sehr gut denkbar, dass sich zu allfälligen Lockerungen in diesem Bereich in den nächsten Minuten Bundesrat Berse äußern wird. Von Bundesrat Parmelin, da erwartet man Aussagen zum Thema Kurzarbeit, sicher auch zum Thema, das steht im Zusammenhang mit der Kurzarbeit, zum Thema der Finanzierung der Arbeitslosenversicherung. In den letzten Wochen haben außerordentlich viele Firmen ihre Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter für Kurzarbeit angemeldet. Es sind über 30% bisher der Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer, für die Kurzarbeit beantragt ist. Das bisher gesprochene Geld wird wohl kaum reichen und deshalb muss der Bundesrat hier nachschießen, wahrscheinlich weitere Milliarden beschließen. Man kann davon ausgehen, dass sich Wirtschaftsminister Parmelin und auch zu weiteren Details dieser ganzen Fragen im Zusammenhang mit Arbeit, dass sich Wirtschaftsminister Parmelin dazu äußern wird. Ich schaue mal in den Saal und sehe, dass sich da auch die erste Reihe dieser Medienkonferenz bereits gefüllt hat. Die erste Reihe, das ist dort, wo keine Medienvertreter Platz nehmen, sondern eben auch Vertreter der Verwaltung. Ganz links sehen Sie in der ersten Reihe so etwas wie das Gesicht von Seiten des Bundesamts für Gesundheit dieser Krise, nämlich der Corona-Delegierte Daniel Koch. Und auf der anderen Seite rechts, da sehen Sie Boris Zürcher, das ist der Leiter der Direktion Arbeit im zuständigen Staatssekretariat für Arbeit. Und jetzt also der Auftritt der angekündigten Bundesräte. Anne Berse links, in der Mitte Guy Parmelin und rechts Vizekanzler und Bundesratssprecher André Simonazzi, der in Kürze diese Medienkonferenz eröffnen wird. Da wird noch alles gecheckt. Sie sehen, ja, da wird auch das die Möglichkeit noch gezeigt, dass man Fragen auch via außen per Telefon stellen kann. Aber jetzt hat das Wort André Simonazzi. Wir werden jetzt über die Informationen des Bundesrats anlässlich seiner außerordentlichen Sitzung des heutigen Morgens berichten. Sie haben übrige Informationen via Medienkommuniqué bekommen. Und einige kommen jetzt noch in den nächsten Minuten. Sobald Sie Fragen haben zu dieser Bundesratssitzung, werde ich Ihnen dann die Möglichkeit geben, sofort dazu Fragen zu stellen. Herr Nebel. Wir konnten in der Presse in den letzten Tagen sehen, dass Lonza, ein Schweizer Unternehmen, sich darauf vorbereitet, einen amerikanischen Impfstoff in der Schweiz herzustellen. Weiß der Bundesrat davon und stehen wir parat, Gewehr bei Fuß, um das zu unterstützen und eventuell auch die Exporte dieser Impfstoffe zu vermeiden, damit diese nicht exportiert werden und der Schweizer Bevölkerung zur Verfügung steht. Ich würde Ihnen vorschlagen, dass wir die Antworten auf diese Themen abwarten, um auf Ihre Frage zu antworten. Sie werden der Erste sein, der nachher das Wort erhält, um die Frage wiederum zu stellen. Gibt es zu den
anderen Themen des Coronavirus noch Fragen in Bezug auf die bundesrätliche Sitzung des heutigen Morgens? Herr Zahler. Eine Frage an Herrn Berset. Könnten Sie etwas sagen zum Entschluss, den Sie gefasst haben, Gegenvorschlag bei der Frage der Gesundheitskosten? Ja, gerne. Herr Vizepräsident und Herr Kanzler, sehr geehrte Damen und Herren, es gibt 2 Volksinitiativen, die hinterlegt wurden und die beide die Gesundheitskosten und die Belastung für die Krankheitskosten betreffen. Und der Bundesrat hat heute Morgen beschlossen, diese beiden zurückzuweisen, hat allerdings für beide ein Gegenprojekt entschlossen. Der Bundesrat möchte ebenfalls handeln, um den Anstieg der Gesundheitskosten einzudämmen. Und wir haben jetzt als Gegenprojekt laufende Arbeiten im Rahmen der Zielvorgaben jetzt wieder aufgenommen. Das kann die Initiative im Sinn konkretisieren. Dazu werden einige Partner kontaktiert und eine andere Initiative, da in Bezug auf die parlamentarischen Arbeiten, die auch uns sehr umtreiben, das ist die Frage der Krankenkassenprämienreduktion. Sie wissen, dass in den letzten 10 Jahren die Krankenkassenprämien sehr erheblich gestiegen sind mit unterschiedlichen kantonalen Ausprägungen. Auch dieses treibt uns um und wir haben uns heute Morgen darauf verständigt, dass wir im Gegenvorschlag eben nicht eine prozentuale Festlegung oder Eindämmung festlegen möchten, sondern dass wir uns auf individuelle Prämienreduktionen verständigen möchten. Vielleicht dazu noch eine Nachfrage. Also da steht ja, dass man die Prämienverbilligung auch knüpfen will an die Entwicklung der Kosten. Jetzt ist es ja so, dass die Kantone von völlig unterschiedlichen Niveaus dann starten. Also das heißt, heute gibt es Kantone, die sehr wenig Prämienverbilligung ausrichten und andere mehr. Das war am Anfang nicht der Fall. Muss man das vielleicht wieder mal im Kontext ziehen. Im Kontext war NFA 1, im Rahmen der NFA 1, es war so vorgesehen, dass der Bund bezahlt oder finanziert 7,5% der Bruttokosten der OKP für Prämienverbilligungen. Und es war auch so eine Art Commitment mit der Kantone damals, politischer Commitment, dass die Kantone auch daran sich beteiligen. Übrigens haben Sie mal gemerkt, in 2008 die Beteiligung der Kantone war in etwa 47% der Gesamtsumme für die Prämienverbilligung. Das ist gestiegen nach diesem politischen Kompromiss bis, glaube ich, 2010 auf etwa 51%. Und seit 2010, es ist nur wieder mal gesunken bis 41%. Und diese Senkung auf 41%, es ist einfach nicht eine Senkung, die überall gleich passiert ist. Es gibt Kantone, Tessin zum Beispiel, die noch über 50 gestiegen sind, Richtung 60. Es gibt aber andere Kantone, die wirklich sehr tief gegangen sind. Und das macht eine große Differenz zwischen Kantone und das ist in der Tat die Idee mit dieser Vernehmlassung, diese Diskussion zu führen. Wie kann man sichern, dass irgendwie ein gewisser Vergleich existieren kann zwischen Kantonen, dass man weiß, dass man ist einfach nicht so in total andere Situationen als Prämienzahler, dass wenn man wohnt in einem Kanton oder in einem anderen Kanton. Oui, Monsieur Brocci. Nachfragen. Es gibt ja noch dieses Projekt, das ist, glaube ich, so ein langfristiges Projekt in Abklärung, dass man die Prämienverbilligung ganz den Kantonen überlässt. Aber mit diesem Gegenvorschlag wäre dann dieses Projekt eigentlich vom Tisch, weil die Bundesbeteiligung, die bleibt ja, oder? Ja, die Bundesbeteiligung, die bleibt. Da muss man schon sehen, dass es gibt jetzt ein neues Element in der ganzen Diskussion. Und ein neues Element ist eine Volksinitiative. Das ist neu. Es war vorher dann sonst nicht bekannt. Und es spielt schon eine Rolle. Es ist jetzt ein bisschen schwierig, über eine total neue Organisation des Systems zu diskutieren in andere Richtung, nämlich totale Kantonalisierung der IPV, wenn gleichzeitig eine Volksinitiative
Volksinitiative eine Frage stellt auf Bundesebene. Und daher müssen wir jetzt, ich glaube, diese ganze Diskussion sistieren und zuerst mal über die Initiative diskutieren, mit oder ohne Gegenvorschlag. Der Bundesrat will einen Gegenvorschlag, aber nicht einen Gegenvorschlag mit einer Begrenzung der Beteiligung auf 10%, wie die Initiative es will, aber mit einfach die Weiterführung ein bewährtes System, das heißt ein System mit Prämienverbilligung, die gut funktioniert. Merci. Est-ce que vous avez encore des questions sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Entre-temps, le dernier communiqué de presse a été publié. Haben Sie noch weitere Fragen? In der Zwischenzeit ist übrigens die letzte Medienmitteilung erschienen. Wenn Sie keine weiteren Fragen haben, fahren wir sofort fort mit dem eigentlichen Thema der Medienkonferenz. Das heißt, aktuelle Lage der Corona-Krise. Und ich freue mich, dass zu uns gestoßen sind Herr Daniel Goch, der Delegierte des BAG für das Coronavirus, Kim Sang-il vom Bundesamt für Gesundheit ebenfalls und Herr Zürcher vom SECO, Arbeitsdirektion. Herr Berset hat das Wort. Vielen Dank, Herr Vizepräsident und Herr Kanzler, sehr geehrte Damen und Herren. Seit einiger Zeit, seit mehr als 3 Wochen, befinden wir uns jetzt in einer Lockerungsphase. Das begann am 27. April und ein zweiter wichtiger Schritt wurde am 11. Mai vollzogen, vor 10 Tagen also. Und ich stelle fest, dass das normale Leben langsam wieder seinen gewohnten Lauf aufnimmt. Sie haben gesehen, dass mit der Wiederaufnahme der Tätigkeiten die Zahlen ermutigend und erfreulich sind. Bei den Neuinfektionen haben wir sehr geringe Neuinfektionen. Das ist also sehr ermutigend. Wir verfolgen das genau im Rahmen unseres Monitoring. Und ich denke, das ermutigt uns auch in den nächsten kommenden Wochen und Monaten dann mit einer gewissen Ruhe die nächsten Lockerungsschritte angehen zu können. Man muss das allerdings immer sehr vernünftig planen. Und wir müssen weiterhin vorsichtig bleiben. Wir müssen die Hygieneregeln und die Abstandsregeln einhalten. Das heißt, sich regelmäßig die Hände waschen, sich nicht die Hände geben, die Hände schütteln, sich nicht umarmen, eine Maske tragen, sofern der Mindestabstand nicht eingehalten werden kann. Das ist natürlich im tagtäglichen Leben nicht immer so einfach. Jeder muss sich da verantwortlich zeigen. Und wir haben auch gesehen, dass das auch nicht immer so klappt. Wenn Lockerungsetappen eintreten, dann sehen wir, dass es manchmal nicht so nahtlos und reibungslos klappt. Aber ich denke, wenn wir das alles mit einem gewissen Verantwortungsbewusstsein angehen, dann können wir wirklich mit großem Vertrauen in die Zukunft gehen. In der nächsten Woche werden wir uns im Bundesrat unterhalten über die nächste große Etappe, 8. Juni. Es handelt sich um die Hochschulen, um die weiterführenden Schulen, die Kultur, die touristische Infrastruktur, Restaurants, öffentliche Veranstaltungen, größere Veranstaltungen. Zahlreiche Themen stehen also auf der Tagesordnung. Wir bereiten das vor in enger Zusammenarbeit mit den Fachleuten der verschiedenen Fachbereiche. Das geschieht nächste Woche. Heute Morgen hat der Bundesrat entschlossen, einen weiteren besonderen Schritt zu tun in Bezug auf die Gottesdienste. Gestern hatten wir ein Treffen mit dem Schweizer Rat der verschiedenen Glaubensgemeinschaften und den Vertretern der wichtigsten Glaubensgemeinschaften in unserem Land. Es gibt einen echten Bedarf, wieder gemeinsam Gottesdienste zu feiern. Und die Vertreter der Glaubensgemeinschaften, die zugegen waren, haben diesem Wunsch Ausdruck verliehen. Der Bundesrat hat also heute Morgen gestattet, dass Gottesdienste und religiöse Feiern, das heißt protestantische Gottesdienste, Hochzeiten, Taufen, Beerdigungen, Sie sehen, woran ich denke, dass diese wieder gefeiert werden dürfen, und zwar eine Woche früher als ursprünglich geplant. Wir wollten die so schnell wie möglich wieder zugänglich machen, bei gleichzeitiger Anwendung eines kohärenten Schutzkonzeptes. Sie wissen alle, dass das immer etwas einfacher ist, das auf Papier aufzuschreiben, denn es in der Praxis umzusetzen. Normalerweise haben wir 10 Tage zwischen der Ankündigung und der Öffnung. Aber wir haben hier nun eine Entscheidung, die sich nur auf die Glaubensgemeinschaften bezieht. Insofern denken wir, dass wir mit einer Woche Vorlauf das auch gut schaffen.
und die Gottesdienste nunmehr zulassen können. Natürlich mit gleichzeitiger Anwendung eines kohärenten Schutzkonzeptes, wie wir es mit den Vertretern der verschiedenen wichtigsten Glaubensgemeinschaften der Schweiz besprochen haben. Ich denke, da muss man realitätsnah bleiben, damit man gemeinsam religiöse Feste feiern kann. Die zweite Entscheidung heute betrifft die Tracing-App. Heute hat sich die Lage wirklich verbessert. Die Infektionszahlen sind niedrig. Wir sind jetzt in einer Eindämmungsphase. Die Kantonsärzte werden jetzt eine Nachverfolgung machen, sobald eine neue Infektion bekannt wird, um zu verhindern, dass diese Infektionskette sich verlängert. Und zusätzlich dazu, nicht um das zu ersetzen, aber zusätzlich dazu, stellt sich ja schon seit dem Beginn der Corona-Krise die Frage der Tracing-App. Und der Bundesrat hat daher bereits in der vergangenen Woche beschlossen, eine Testphase einzuläuten. Und wir haben heute Morgen die wichtige Botschaft an das Parlament übermittelt. Seit der außerordentlichen Sitzungsperiode von Anfang Mai wurde das bereits eingefordert und wir haben das Parlament aufgefordert, sich mit dieser Frage so schnell wie möglich zu befassen, denn es wird keine App geben, ohne dass diese vom Parlament verabschiedet worden sei. Wir haben nun eine Änderung des Epidemiengesetzes vorgeschlagen, das dem Parlament übermittelt, das sich in den nächsten Wochen mit dieser Frage befassen wird. Die Zielsetzung ist, dass Personen, die mit positiv getesteten, infizierten Personen in Kontakt waren, warnen zu können, um die Weiterverbreitung der Infektion einzudämmen. Wir planen ebenfalls eine exklusive Verwendung dieser App für das Coronavirus. Und es wird keinerlei Strafbestimmung geben für Menschen, die diese nicht benutzen möchten. Und dann haben wir uns ebenfalls mit den Einzelheiten des Datenschutzes befasst. Keine Lokalisierung, Datenschutz, dezentrale Datenverwaltung und Datensicherung. Und die datenschutzrechtlichen Fragen sind ganz besonders heikel in diesem Zusammenhang. Das befindet sich alles in der Botschaft an das Parlament und wir werden einen Pilotversuch starten mit den Spitälern, mit den Angehörigen der Armee und auch mit dem Personal der verschiedenen Bundesverwaltungen. Und da können wir dann zusammen mit den Spezialisten in unseren Verwaltungen die ersten Erfahrungen in der Praxis ziehen, ob diese Applikation tatsächlich solide und ist und auch das hält, was sie verspricht. Also bis daher gibt es noch viele Vorbereitungsarbeiten. Und der nächste Punkt betrifft die Arbeits- und die Ruhebedingungen in den Spitälern. Ganz am Anfang März, wussten wir nicht, wie sich die Epidemie entwickeln könnte. Und wir hatten daher eine zeitlich befristete Einschränkung der Ruhezeiten und eine Änderung der Arbeitszeiten für das Spitalpersonal vorgesehen. Wir haben diese Sonderbestimmung nun heute Morgen aufgehoben. Es gilt nunmehr die übliche Arbeits- und Ruhezeit. Bei den Kindertagesstätten hat das Parlament, das wissen Sie zweifelsohne, eine Motion angenommen, die den Bundesrat darum bittet, eine finanzielle Unterstützung für die familienergänzende Kinderbetreuung zur Verfügung zu stellen. Und wir werden das zusammen mit dem Parlament jetzt weiter so fortführen. Sicherlich werden wie üblich alle Motionen, die vom Parlament während der außerordentlichen Sitzungsperiode gefasst worden sind, übermittelt und direkt vom Bundesrat behandelt. Und wir möchten nun die familienergänzenden Kinderbetreuungsstrukturen finanziell unterstützen, um sie für die entgangenen Betreuungsbeiträge während der Corona-Krise zu kompensieren. Und der Bund wird nun 1/3 dieser Kosten übernehmen und die entsprechende Summe ist bereits vom Parlament gesprochen werden. Und dieses gilt ab dem 17. März bis zum 17. Juni, um genau diese Periode, wo die Betreuung geschlossen war, zu kompensieren.
genau mit der Impfstofffrage befasst. Und wir wissen alle, dass bis es einen Impfstoff gibt, werden wir noch eine Weile mit dem Virus leben müssen. Vielleicht darüber hinaus auch, aber ich meine, in der Zwischenzeit haben wir keine gute, präzise Behandlung, kein Impfstoff und auch keine Herdenimmunität. Das heißt, die Situation, wo wir mit dem Virus leben müssen. Aber wir folgen diese Situation mit dem Impfstoff seit dem Anfang. Das hat uns schon wir haben das schon mal gefolgt im Departement und mit dem Bundesrat schon viel früher im Jahr, ab Februar und März. Und was wir jetzt wollen, ist einfach die Erforschung und die Entwicklung eines Impfstoffes zu beschleunigen, wo es möglich ist. Das Ziel ist klar, dass die Bevölkerung soll möglichst rasch Zugang haben zu einem sicheren und wirksamen Impfstoff. Wir wissen aber auch, dass es gibt im Moment eine große Diskussion weltweit dazu und der Bedarf wird weltweit groß sein und alle Länder sollen einen fairen Zugang zu einem solchen Impfstoff haben und deswegen hat mein Departement den Auftrag erhalten, zusammen mit dem VBS mit verschiedenen Impfstoffherstellern Verhandlungen aufzunehmen. Wir wollen das ganz genau. Es gibt im Moment sehr viele Kandidatinnen und Kandidaten für den Impfstoff. Aber am Ende wird es nicht so viele geben, muss man einfach so mal einschätzen, mit welchen wir arbeiten werden, um eine gute Lösung zu finden. Noch eine Bemerkung, um die Frage zu beantworten, die bereits vorhin gestellt wurde in Bezug auf Lonza. Das verfolgen wir selbstverständlich sehr aufmerksam. Und zwar die Entwicklung von Moderna und die Produktion von Impfstoffen, die von Lonza übernommen würde. Seit einiger Zeit sind wir mit Lonza im Kontakt und ich kann hier nur kurz daran erinnern, dass wir selbstverständlich diese Arbeit fortsetzen. Und es ist nicht der einzige Impfstoffhersteller, mit dem wir im Kontakt stehen, aber gehört zum Kreis dieser Hersteller. Und wir werden sicherlich alles in unserer Macht Stehende tun, um der Schweizer Bevölkerung einen guten Zugang zum Impfstoff zu ermöglichen. Was uns natürlich interessiert, ist ein Impfstoff, ein fertiger Impfstoff, mit dem man impfen kann, wenn die Produkte nur Vorprodukte sind. Und da ist es ja oft so, dass das international organisiert ist. Da werden gewisse Komponenten in einem Land hergestellt, andere in einem anderen und dann wird der Impfstoff später zusammengemixt. Und das ist nicht immer so einfach. Natürlich muss man darauf gut vorbereitet sein. Und ich denke, was wichtig ist, dass wir auch international uns verständigen, dass Transparenz vorherrscht in den Verhandlungen. Und diese Arbeit läuft bereits, aber sie wird fortgeführt auf der Grundlage dieser Entscheidungen, die ich eben ansprach. Zusammenzufassen, nicht nur diese Impfstofffrage, die wir heute diskutiert haben, aber auch Gottesdienste werden oder können ab dem 28. Mai wieder stattfinden. Notwendig sind hier klar auch gute Schutzkonzepte, die sind aber vorhanden. Zweiter Punkt, der Bundesrat hat die gesetzliche Grundlage für die Swiss-Covid-App verabschiedet. Das heißt, wir haben eine dringliche Botschaft ans Parlament geschickt, damit das Parlament das wirklich aufnehmen kann und damit sich befassen kann. Aber es wird jetzt schon eine Testphase für die App. Es wird aber keine App geben, ohne dass das Parlament das wirklich verabschiedet hat. Deswegen hoffen wir, dass das Parlament das sehr rasch in die Hände nehmen wird. Und der letzte Punkt noch zu erwähnen. Wir haben heute im Bundesrat eine Verordnung erlassen, um Kitas finanziell zu unterstützen. Das hat auch das Parlament gewollt und wir waren in der Lage, das sehr rasch jetzt umzusetzen. Ich glaube, wir haben schon jetzt die Maßnahmen gegen das Virus schrittweise gelockert. Ich habe erwähnt, diese Daten vom 27. April und 11. Mai. Und die Zahlen sind bisher nicht gestiegen, sondern weiter gesunken. Sehr wichtig bleibt weiterhin Abstand halten und Hygiene der Hände zu sichern. Ich glaube, damit können wir auch zuversichtlich sein, dass wir wie geplant am 8. Juni, das heißt nächste Woche mit dem Entscheid für den 8. Juni, den nächsten Schritt machen können. Wir müssen vorsichtig bleiben, selbstverständlich. Gerade jetzt, wenn es draußen so schön ist und lange Wochenende anstehen. Aber wir wissen jetzt auch, wie es geht. Wir können Corona, das kann man schon jetzt sagen, nach 2-3 Monaten von dieser Situation. Aber bitte weiterhin Abstand halten, das ist der beste Beweis auch hier, und Hände waschen. Ich glaube, wir möchten nicht vor der Ziellinie noch stolpern. Danke.
Merci, Monsieur le Conseiller fédéral, Monsieur le Dankeschön, Herr Vize-Président. Bundesrat. Herr Vizepräsident, Sie haben das Wort. Vielen Dank, Herr Vizekanzler, Bundesrat, meine Damen und Herren, geschätzte Medienvertreter. Diese Zahlen sind historisch, leider soll man das sagen. 190.000 Unternehmen haben für mehr als 1,9 Millionen Arbeitnehmende Kurzarbeitsentschädigungen beantragt. Der Bundesrat hat heute deshalb den Grundsatzentscheid für die Zusatzfinanzierung der Arbeitslosenversicherung von 14,2 Milliarden Franken gefasst für 2020. Zudem hat er beschlossen, dass er schrittweise aus den Coronavirus-bedingten Maßnahmen der Arbeitslosenversicherung aussteigen will. Dieser Ausstieg ist auf die schrittweise Öffnung der Wirtschaft abgestimmt. Meine Damen und Herren, die Kosten für die Wirtschaft dieser Krise haben natürlich eine große Auswirkung auf die Finanzen der ALV. Wie Sie wissen, sind die Voranmeldungen für die Kurzarbeit brutal angestiegen seit dem 8. März. Etwa 190.000 Unternehmen haben Anträge gestellt für Kurzarbeitsentschädigungen für mehr als 1,9 Millionen Arbeitnehmer. Und dies entspricht 37% der gesamten Belegschaft in der Schweiz. Die gute Nachricht ist hingegen, dass diese Anträge sich seither stabilisiert haben. Dazu muss man aber noch rechnen, den Anstieg der Arbeitslosigkeit, der jetzt 3,4% beträgt. Und insgesamt nimmt die Arbeitslosigkeitsrate weiterhin zu und wir erwarten, dass sie Ende Jahr 4% betragen wird. Die Wirtschaft läuft nur langsam an. Viel hängt natürlich ab von dem Anstieg des internen Verbrauchs, aber auch der weltweiten Konjunktur. Die Arbeitslosenrate sollte bei etwa 4,1% auch weiterhin liegen für 2021. Und diese Entwicklungen wirken sich natürlich auch auf die Finanzstabilität der ALV aus. Für April ist es so, dass die Kosten für Kurzarbeit etwa 5 bis 7 Milliarden Franken betragen. Es ist noch schwierig, die zukünftigen Kosten zu berechnen. Vieles wird auch vom Ausstiegstempo aus diesen Dringlichkeitsmaßnahmen abhängen und auch davon, wie die Schweiz darauf reagieren wird. Ohne Zusatzfinanzierung werden aber die Arbeitslosenversicherungskonten Schulden von über 6 Milliarden Schweizer Franken aufhäufen. Und der Bundesrat möchte deshalb alles in seiner Macht Stehende tun, um eine Überschuldung der ALV zu vermeiden. Er möchte eine Aktivierung des automatischen Stabilisierungsmechanismus vermeiden, weil dies auch eine Erhöhung der Beiträge 2021 und eine Revision des ALV-Gesetzes zur Folge hätte. Ohne Intervention würde nämlich dieser Beitrag um 0,3% 2021 zunehmen. Die Hälfte müssten die Arbeitgeber und die Hälfte die Arbeitnehmer beisteuern. Und deshalb schlägt der Bundesrat vor, dass der Bund die entsprechenden Kosten für die Kurzarbeit für das laufende Jahr übernimmt. Er wird dem Parlament eine Finanzierung von 14,2 Milliarden Franken beantragen. Und dieser Betrag kommt zu den 6 Milliarden dazu, die wir schon im März beschlossen haben und die das Parlament auch abgesegnet hat. Insgesamt wird der Bund so die ALV unterstützen im Jahre 2020 mit 20,2 Milliarden Schweizer Franken. Meine Damen und Herren, die Covid-19-Maßnahmen des Bundes spielen eine sehr wichtige Rolle, um unsere Unternehmen zu schützen, die gebeutelt sind von der Krise. Und sie ermöglichen die Liquidität dieser Unternehmen, sie ermöglichen es, Arbeitsplätze zu schützen und die Einnahmen zu bewahren. Also nicht alle, aber zumindest das Nötigste. Und diese Maßnahmen, wie Sie sehen, sind extrem teuer für den Bund.
und werden auch unseren Spielraum in Zukunft einschränken. Damit die Investitionskapazität des Staates nicht zu stark eingeschränkt wird oder wir die Steuern anheben müssen, müssen wir alles tun, damit die Unternehmen bald möglichst wieder ihre Tätigkeit aufnehmen können und sie nicht mehr so abhängig sind von diesen Maßnahmen. Die dringlichen Maßnahmen werden deshalb schrittweise abgebaut in enger Zusammenarbeit mit den entsprechenden Eindämmungsmaßnahmen und Lockerungsmaßnahmen. Wir werden die Kurzarbeitsentschädigungen und auch die entsprechenden Arbeits- und Ruhezeiten, Vorschriften und auch die entsprechenden Maßnahmen für die arbeitgeberähnlichen Personen auslaufen lassen per Ende Mai. Es ist ganz wichtig, dass diese bald wie möglich wieder arbeiten, ebenso die Lernenden. Auch hier laufen die Maßnahmen Ende Mai aus. Und für die Lehrlinge ist es sehr wichtig, dass sie wieder eine echte Lehre haben und wirklich vor Ort ausgebildet werden können und später auch übernommen werden können vom Unternehmen, das sie ausgebildet hat. Das war bisher nicht möglich für Unternehmen, die Kurzarbeitsentschädigung bezogen haben. Also für die Lehrlinge ist das eine gewisse Sicherheit in dieser Situation, die eine Win-Win-Situation ist. Diese Maßnahmen treten parallel mit der Wiederankurbelung der Wirtschaft in Kraft und werden auch direkt oder indirekt Betroffene weiterhin mit der Erwerbsersatzordnung unterstützen. Wir wissen nicht, wie sich die Situation weiterentwickelt, also kann es auch sein, dass diese Maßnahmen wieder eingeführt werden. Alle anderen Maßnahmen bleiben vorläufig in Kraft. Sie werden um 120 Tage verlängert, denn die Chancen, jetzt eine Stelle zu finden, sind eher klein. Ich denke da vor allem an die Maßnahmen für die Zeitarbeit und für entsprechende Entschädigungen der Kurzarbeit, falls die Maßnahmen hier nicht durchgezogen werden können. Also alles läuft am 31. August ab, außer es müsse verlängert werden. Meine Damen und Herren, der Bundesrat weiß, dass der progressive Abbau dieser Unterstützungsmaßnahmen schwierig zu verdauen sein wird. Wir wissen aber ebenfalls, dass die meisten Unternehmen optimistisch bleiben, was ihre Erfolgsaussichten angeht. Und deshalb haben sie auch Kurzarbeit beantragt und versucht, die Arbeitsplätze zu sichern. Ich bin davon überzeugt, dass die Herausforderungen gemeistert werden können von der Wirtschaft. Und wir werden vom Bundesrat aus die Entwicklung der Lage im Auge behalten und wir werden allenfalls entsprechende Maßnahmen ergreifen, wenn dies nötig sein wird. Der Bundesrat ist sich bewusst, dass die Rückkehr in die Normalität noch lange nicht vollzogen ist. Es braucht weiterhin von allen Seiten viel Geduld und Verständnis. Der Bundesrat ist aber froh, dass wir mit den heutigen Maßnahmen einen weiteren Schritt in die neue Zukunft machen können. Merci pour votre attention. Merci, Monsieur le Vice-Président. Nous ouvrons la Herr ronde des questions. Vizepräsident, damit beginnen wir jetzt mit der Fragerunde. Madame Giovanola. Bitte schön. Monsieur Berset, vous avez dit que, Herr Berset, Sie haben gesagt, dass Sie sich vorbereiten auf einen Impfstoff und diesen bald möglichst allen zur Verfügung stehen möchten. Wie bereiten Sie sich denn auf diesen Schritt konkret vor? Ja, ich kann vielleicht einen Teil der Antwort geben und dann Herr Koch kann mich dann vielleicht ergänzen. Also, wir haben das Virus relativ schnell erkannt. Die Spezialisten haben das aufgeschlüsselt und haben das klassiert und haben bereits mit den Arbeiten begonnen, um einen Impfstoff herzustellen. Da gibt es sehr viele Projekte, die laufen, einige davon in der Schweiz. Wir sind hier wirklich, wir nehmen eine Vorreiterrolle ein. Das darf man nicht vergessen. Wir arbeiten auch mit den internationalen anderen Behörden zusammen. Also es gibt über 100 Projekte, die weltweit laufen zurzeit.
Aber es wird nicht 100 oder 120 Impfstoffe geben, sondern man arbeitet zusammen und man nutzt seine wissenschaftlichen Netze und wird dann diejenigen ausmachen, die das meiste Potenzial haben. Diese Liste wird also reduziert und zum Schluss sieht man aufgrund einer Risikoanalyse natürlich, welches die vielversprechendsten Kandidaten sind, um dann wirklich einen Impfstoff zu entwickeln. Da gibt es verschiedene Methoden, die verwendet werden, verschiedene Techniken. Nicht alle Impfstoffe gehen den gleichen Weg und dann reduziert man eben die Bandbreite und versucht, das zu analysieren und irgendwann vergeht die Zeit und irgendwann wird man sehen, wie wir das Ganze kaufen können. Aber aus politischer Sicht noch eine Anschlussfrage. Wie stellen Sie sicher, dass wir da dann genügend Impfstoffe haben? Das ist ja bei den Masken das Problem gewesen oder beim Schutzmaterial. Ja, also zuerst müssen wir mal einen Impfstoff haben. Zurzeit gibt es keinen. Also wir hoffen zuerst einmal, dass ein Impfstoff gefunden wird. Und dann haben wir eine Pandemie, die die ganze Welt betrifft. Also der Druck ist hoch auf potenzielle Kandidaten. Und dann stellt sich die Frage der Priorität. Es gibt ja die WHO, die hat die Vollversammlung am Montag angefangen, die läuft immer noch und die behandelt genau das Thema, wie man den Zugang so korrekt wie möglich garantieren kann, wenn man einen Impfstoff einmal hat. Das kann keine Geldfrage sein oder eine Frage des Standorts der Produktion, sondern das muss man eben miteinander aushandeln. Deshalb sage ich, die internationale Zusammenarbeit ist wichtig. Herr Koch kann mich vielleicht ergänzen. Ja, sehr geehrter Herr Vizepräsident, sehr geehrter Herr Bundesrat, sehr geehrter Vizekanzler, sehr geehrte Anwesende. Es ist nicht das erste Mal, dass die Schweiz versucht oder auch Reservationen macht für Pandemie-Impfstoffe. Und es ist weltweit eigentlich immer das gleiche Prinzip. Man verhandelt mit den Impfstoffherstellern, wo immer möglich. Meistens jetzt geht es da um gewisse Reservationsverträge. Das heißt, die Hersteller schauen auch, dass nicht ein Land alles kriegt und die anderen Länder nicht, sondern dass es eine gewisse Verteilung gibt. Das ist einfach zum Beispiel Prozente der Produktionskapazität. Und in diesem speziellen Fall wird die Weltgemeinschaft mit Sicherheit alles daran setzen, dass möglichst viel, möglichst überall produziert wird, so dass es, wenn es Knappheit haben sollte, diese dann nur vorübergehend ist für kürzere Zeit. Also es sind natürlich Verhandlungen, aber man versucht natürlich auch zusammen mit der WHO eine bestmögliche Gerechtheit hinzukriegen. Das hat beim Pandemieimpfstoff das letzte Mal recht gut geklappt. Ich bin zuversichtlich, dass es auch diesmal recht gut klappen wird. Merci, Monsieur Morf. Ich habe eine sehr grundsätzliche Frage. Der Bundesrat berichtet jetzt über Lockerungsmaßnahmen des Lockdown. Das ist ja sehr erfreulich. Aber über den wichtigsten Schritt haben Sie noch gar nichts gesagt, nämlich wann verlassen Sie oder verlassen wir das Notrechtsregime? Wann gehen wir weg von der außerordentlichen Lage? Warum ist das bisher kein Thema gewesen und wann wird der Bundesrat von dieser außerordentlichen Lage weggehen, zurück zur Normalität und zu den verfassungsmäßigen Rechten? Je commence, M. Berset. Herr Berset hatte ja bereits angesprochen, dass wir im Bundesrat in der nächsten Woche etliche wichtige Diskussionen führen werden. Und wir haben dem Parlament gegenüber schon sehr klar und deutlich gemacht, dass wir so schnell wie möglich versuchen möchten, aus dem Notrecht auszusteigen. Dass es allerdings vielleicht noch nötig sein könnte. Aber diese Diskussion läuft ständig weiter. Bei jeder Bundesratssitzung, wenn eine Entscheidung gefällt wird, zu einem bestimmten Punkt, der in Bezug steht zum Coronavirus, wird die Frage gestellt, ob es wirklich notwendig ist, noch über Notrecht vorzugehen. Und manchmal hat sogar das Parlament eingefordert, dass wir das Notrecht einwenden. Und seitdem das Parlament sich in seiner außerordentlichen Session wieder getroffen hat, haben wir einen noch engeren Kontakt zwischen Bundesrat und Parlament. Und das sollte gut verstanden werden. Der Bundesrat verfolgt das und bewertet das jedes Mal aufs Neue. Ich weiß nicht, ob Herr Berset das ergänzen möchte. Ja, gerne. So schnell wie möglich.
So schnell wie möglich. Aber das heißt, wir sind in der Vorbereitung. Es geht um 2 Teile. Ein Teil ist einfach, was weitergeführt werden kann ohne Notrecht. Und das ist ein wesentlicher Teil, sind alle die Punkte, die wirklich die Bekämpfung der Epidemie primär betreffen. Die sind einfach im Epidemiengesetz vorgesehen. Es braucht dafür keine Notrecht. Und dann, es gibt ein zweiter Teil. Und dann, es gilt vor allem für die Grenzen, für die Beschaffungszentrale. Es geht um die ganze wirtschaftliche Beseitigung der Krise. Da das Ziel ist, so schnell wie möglich eine Überführung machen zu können im ordentlichen Recht. Es ist in der Vorbereitung. Es braucht aber dafür eine Botschaft, es braucht auch dafür eine Diskussion, eine politische Diskussion auch im Parlament. Und wir werden sicher da so schnell wie es möglich ist, es melden können. Das ist aber in der Vorbereitung. Merci. Prochaine question, Madame Novak. Ich würde da gerne anknüpfen. Also ein wichtiger Grund, warum die außerordentliche Lage ausgerufen wurde und dann das Notrecht ergriffen, war ja auch die Geschwindigkeit der Entwicklung. Das hat sich ja sehr schnell entwickelt und der Bundesrat musste schnell reagieren. Und jetzt im Moment scheint es gut zu sein, aber Sie können nicht ausschließen, dass eine zweite Welle kommt und dann kann es plötzlich wieder sehr, sehr schnell gehen, solange kein Impfstoff da ist. Also heißt das dann konsequent zu Ende gedacht, dass wir uns auf die außerordentliche Lage einstellen müssen, bis dann endlich ein Impfstoff vorliegt? Nein, ich glaube, dazu kann man es so sagen, eine allfällige zweite Welle oder weitere Entwicklung, die wäre nicht mehr vergleichbar mit was wir erlebt haben Ende Februar und Anfang März. Man muss den Kontext nie vergessen. Ende Februar, Anfang März, wir hatten ab und zu widersprüchliche Informationen zwischen China, Norditalien, haben wir sehr wenig gewusst über das Virus, ein neues Virus, oder? Und es ist in der Tat ziemlich stark angestiegen, aber jetzt haben wir eine völlig andere Situation, schon heute. Haben wir sehr viel gelernt über die Situation, die epidemiologische Situation, haben wir auch mal gelernt in der Schweiz, wie man sich gut schützen kann, was man machen kann, vor allem auch noch einmal Abstand halten und Hygiene der Hände zu sichern. Und die nächsten Schritte, die nächsten Entwicklungen, mal sehen, was passiert ohne Impfung, ohne gute Behandlung, werden wir sehen. Ich weiß es nicht, oder? Wir wissen es nicht. Aber die nächsten Schritte, die starten auf eine völlig andere Grundlage als was wir erkannt haben Ende Februar und Anfang März. Noch einmal, ich glaube, in der Tat, diese sehr rasche Entwicklung im März hat dazu geführt, dass der Bundesrat die außerordentliche Lage, ausgerufen hat. Aber wir da in dieser Situation, wir mussten sehr rasch handeln. In der Tat die große Differenz für die Epidemiologie ist, dass mit der besonderen Lage, wir müssen formell eine Vernehmlassung oder Konsultation der Kantone tun, mit außerordentlicher Lage nicht mehr. Haben wir aber selbstverständlich sehr viel Achtung darüber gebracht, dass trotzdem sehr enge Kontakt mit der Kantone weiter zu arbeiten. Es war keine große Differenz, aber noch einmal, das Virus hat das Tempo bestimmt und nicht wir. Wir mussten auch damit leben können und Antworten finden können. Ab dem Moment, wo wir eine besondere Lage wieder mal finden können, das heißt auch mit dieser Teilung und einer Überführung von den Maßnahmen, die weiterhin existieren müssen, im ordentlichen Recht, dann es ist auch eine neue Situation. Und was dann passiert, ist absolut nicht vorhersehbar. Aber ich glaube nach wie vor, dass aufgrund der Epidemiegesetz können wir sehr viele Sachen tun, um eine Pandemie zu bekämpfen. Danke, wir nehmen eine Frage am Telefon. Frau Rinn von der NZZ. In den Unterlagen, die wir heute erhalten haben, steht, dass am 8. Juni voraussichtlich die 5er-Regel gelockert werden wird. Das hat man ja auch schon früher mal gesagt. Aber ist bereits absehbar, ob das Versammlungsverbot dann aufgehoben wird oder ob es eine 15- oder eine 20er-Regel gibt? Ja, ich würde vielleicht für diese Frage bitten, ein bisschen noch Geduld. Ich meine, der Bundesrat muss sich damit noch befassen. Es ist schon bekannt, dass wir werden auch sehr bald, ich meine, es gibt eine nächste große Diskussion, wichtige Diskussion am 27.05. für die Lockerungen am 8.16.
Selbstverständlich, Veranstaltungsverbot, Ansammlungsverbot, es ist auch ein Thema in dieser Diskussion, aber ich würde bitten, noch ein bisschen Geduld zu haben für eine Woche und werden wir in der Lage sein, viel mehr dazu zu sagen in einer Woche. Klar ist aber, das kann ich schon sagen, es war nie so vorgesehen bis jetzt, dass wir alle die Maßnahmen auf einmal aufheben. Es war immer eine schrittweise Lockerung und man kann schon davon ausgehen, dass diese schrittweise Lockerung auch irgendwie im Raum bleibt. Monsieur Berlocher. Ich habe 2 Fragen zur App. Einerseits gibt es ein Release-Datum für die Öffentlichkeit, also wann haben auch wir etwas davon oder können das mal sehen? Und dann eine Frage aus der Digitalredaktion. In der Botschaft ist die Rede von einer möglichen Ausweitung auf das Ausland, sofern die gleiche Technologie auch benutzt wird. Da soll es ja dann auch Interoperabilität geben. Wenn ein angemessener Schutz der Persönlichkeit im betreffenden Staat gewährleistet wird, was heißt angemessen? Heißt das gleich stark, in Anführungszeichen, wie in der Schweiz einerseits? Und andererseits, dann könnten ja theoretisch oder auch praktisch Daten auf ausländischen Servern landen. Wie ist dann die Sicherheit gewährleistet, wenn das nicht ein BIT-Server ist? Einerseits polizeilich, strafrechtlich, nachrichtendienstlich. Danke, ich würde nur den ersten Teil nehmen und dann weitergeben. Den ersten Teil ab wann ist es für die Bevölkerung zugänglich? Ich meine, das ist ziemlich stark abhängig davon, wie das Parlament entscheidet. Ich meine, haben wir uns nur erlaubt, eine Testphase aufgrund der Verordnung des Bundesrates zu lancieren und dann die echte Lancierung der App für die breite Bevölkerung ist schon abhängig von dem Entscheid des Parlaments. Ich glaube, es ist eher diesen Punkt, der eine Zeitpunkt gibt und nicht die Testphase. Die Testphase wird, glaube ich, sehr wahrscheinlich Anfang Juni schon am Ende sein, aber das können Sie vielleicht bestätigen. Aber ich gehe davon aus, dass in der Juni-Session das Parlament wird das entscheiden und dann es wird möglich sein, diese App zu verbreiten. Aber vielleicht für die anderen Punkte, ja. Vielen Dank für die Frage. Also zur Verfügbarkeit der App für die ganze Nation, ein schweizweiter Rollout ist momentan geplant nach der Abstimmung und dann der notwendigen Verordnung, die wir brauchen, die Ausführungsverordnung, dass wir gegen Ende Juni, das ist momentan so der Plan, dann auch einen nationalen Rollout sozusagen freigeben können. Bezüglich der zweiten Frage der Interoperabilität mit dem Ausland, das Grundkonzept, das Technische, was von der EPFL und der ETH Zürich erdacht wurde, gemeinsam mit anderen europäischen Forschungsinstituten, hat immer zum Ziel gehabt, weil man wusste, dass es eine Pandemie ist, dass auch eine Interoperabilität technischer Art möglich sein soll. Und so wie die heutige App, die wir jetzt auch in den Piloten haben werden, starten wird, sie hat alle Grundlagen, damit es eine Interoperabilität gibt und immer noch unter Einhaltung der Datenschutzreglemente, mindestens der europäischen GDPR-Regeln. Das, was auch angesprochen wurde, die vertraglichen Regelungen zwischen den Ländern und welche Mindestrahmenbedingungen eingehalten werden müssen, das gilt es dann noch zu besprechen, auch mit den anderen Ländern. Und wir sind aber guter Hoffnung, dass wir dort Minimalstandards eben gemeinsam verabschieden können, wobei wir in der Schweiz momentan mit unseren Ideen vorangehen und sagen, das ist das, was wir brauchen für die Schweiz. Und dann werden wir mit den anderen Ländern reden und wir sind sehr offen für jegliche Diskussion dieser Art. Vielen Dank. Vielleicht noch zur Ergänzung, damit Sie es wissen. Am nächsten Montag werden wir ein Point Press auf Fachebene machen mit Schwerpunkt Contact Tracing, inklusive auch die Frage der App. Dann werden auch die Spezialisten, die das entwickeln, dabei sein. Können Sie noch viel mehr eben weitere Fragen, technische Fragen auch noch stellen. Wir nehmen das selbstverständlich ab weiter Fragen heute zu diesem Thema. Prochaine question, Monsieur Zala. Ich hätte eine Frage zur Wiederaufnahme der Gottesdienste. Bisher wurde viel unternommen, um die ältere Bevölkerung zu schützen. Wir wissen, dass Gottesdienste vor allen Dingen von dieser Bevölkerungsgruppe frequentiert werden. Nicht ausschließlich, aber schon größtenteils. Braucht man da besondere Maßnahmen, um diese besonders schützenswürdigen Personen zu schützen? Ja, selbstverständlich. Es gibt Schutzkonzepte, die spezifisch ausgelegt sind für die Glaubensgemeinschaften, die nicht alle genau den gleichen Bedarf haben in Sachen Schutzkonzept. Aber Sie haben vollkommen recht.
Wir haben es größtenteils mit einer gemischten und vielleicht etwas älteren Bevölkerung zu tun, aber das ist eigentlich zum Glück nicht die Frage. Was man da gleichzeitig sehen muss, ist, dass die Zahlen sich gut entwickeln, die Infektionsraten niedrig sind. Und da wir ein Schutzkonzept haben für die Glaubensgemeinschaften und Kirchen, und dass eben nicht um Millionen und Tausende von Menschen geht, sondern um eher kleinere Personenkreise, die gerne an einem Gottesdienst teilnehmen möchten, dann denke ich, reicht eine Woche aus und es gibt auch ein Rahmenschutzkonzept, um das vorzubereiten. Herr Becquerel? Ja, eine Zusatzfrage. Man sprach immer von 3 Schritten. Wie passiert es nun, dass die Glaubensgemeinschaften so schnell jetzt wieder eine Wiederöffnung erzielen und andere nicht? Das erscheint mir sehr schwierig, die Teilnahme an Gottesdiensten zum Beispiel mit einer Ladenöffnung zu vergleichen, insbesondere bezogen auf den Einfluss auf ihr Wohlbefinden. Seit Monat März hat sich die Lage ja auch immer wieder geändert und es war auch für die Gesellschaft nicht einfach, mit dieser Lage klarzukommen. Und wir haben alle diese Entwicklung nachverfolgt. Manche waren dadurch verängstigt, andere wollten sich absichern, versichern, Trost suchen und daher gab es auch immer einen engen Kontakt mit den Glaubensgemeinschaften und uns erschien es jetzt nun angemessen, einen Schritt in diese Richtung zu machen. Von Anfang an waren wir der Meinung, dass man zwar streng, aber flexibel bleiben muss und sich immer wieder anschaut, wie man schrittweise öffnet und sich eine Anpassungsfähigkeit bewahrt, wenn ein besonderer Bedarf entsteht. Und daher haben wir jetzt eine Ausnahme gemacht für die Glaubensgemeinschaften und ich glaube nicht, dass man die Kirchen mit den Liften und mit den Läden vergleichen kann. Zu den beiden Initiativen im Gesundheitsbereich. Die Initianten sind nicht sehr zufrieden mit ihrem Vorschlag für einen Gegenvorschlag. Die CVP sagt, die Zielvorgaben, das reiche nicht aus, um die Kostenexplosion zu bremsen. Und die SP sagt zum Gegenvorschlag zu ihrer Prämienentlastungsinitiative, das sei eine Trickserei. Es bestätige bloß geltendes Recht, weil die Kantone schon heute in der Pflicht seien. Was sagen Sie dazu? Ja. Ich glaube, es gibt 2 Volksinitiativen. C'est pas Corona, mais je prends les éléments. Es sind 2 Volksinitiativen, die einfach die Frage der Entwicklung der Kosten stellen und die Entwicklung der Last für die Personen mit der Prämien stellen. Und ich meine, was wir damit mit den Gegenvorschlägen oder den Gegenvorschläge sagen wollen, es ist, dass diese Anliegen sieht der Bundesrat auch. Und Ziel ist jetzt, einen Weg zu finden, der mehrheitsfähig ist, um vielleicht eine bessere Situation zu haben, als was wir heute haben. Niemand kann bestreiten, dass eine Zielvorgabe wäre ein Fortschritt gegenüber heute aufgrund der Transparenz und der Steuerung der Kosten. Das heißt, es ist ja vielleicht nur ein Gegenvorschlag einer Volksinitiative, aber es ist schon ein Schritt in die richtige Richtung. Und für die zweite Initiative, ich glaube, was wir vorschlagen, ist auch nicht ohne Konsequenz, oder? Im Moment, und das ist auch bekannt, haben wir eine sehr unterschiedliche Entwicklung bei der Prämienverbilligung in der Kantone. Das ist nicht erfreulich. Der Bundesrat hat das seit mehreren Jahren schon gesagt. Und wenn wir als Gegenvorschlag zu dieser Initiative auch einen Weg finden, wo man wirklich da die Situation verbessern kann, es ist auch nur vielleicht ein Gegenvorschlag, aber auch hier ein sehr wichtiger Schritt in die richtige Richtung. Madame Aronski. Ich habe eine Frage an Herrn Parmele bezüglich diesen jetzt 14,2 Milliarden zusätzlich für die ALV. Das ist wieder ein sehr hoher Betrag, wahrscheinlich wenig umstritten, aber es gibt jetzt schon Stimmen, die sagen, es braucht wahrscheinlich mehr bis Ende Jahr. Ist man da bereit, das nochmal zu erhöhen, oder ist es das wie Ihr Kollege Maurer sagen würde, das Ende der Fahnenstange? Merci pour la question. Oui, c'est une appréciation. Ja, das ist eine Schätzung. Das ist immer heikel, habe ich in meiner vorherigen Wortmeldung schon gesagt. Man muss ja abschätzen, wie sich die Lage entwickeln wird. Und da gibt es viele Parameter, die man nicht beeinflussen kann. Zum Beispiel, wie schnell steigt man aus der Kurzarbeit? Oder wird die Arbeitslosigkeit wirklich so stark ansteigen wie bisher? Wie wird da wieder Aufschwung ablaufen?
Und meine Kollegen können vielleicht noch erklären, wie man das mit der Finanzadministration zusammen macht, um die richtigen Mittel und Wege zu finden. Was für uns wichtig ist, dass wir Ende Jahr vermeiden, dass wir da an die Schuldengrenze kommen, was automatisch dann die Erhöhung der Beiträge zur Folge hätte. Weshalb? Weil in einer Krisenphase, in einer Phase, in der die Schweizer Wirtschaft jetzt steckt, wir einerseits Planungssicherheit brauchen für die Unternehmen. Das würde eine Erhöhung eben der Beiträge bedeuten für Arbeitgeber, wo sie wirklich eigentlich dann eine Einschränkung ihres Spielraums hätten. Und das ist schlecht. Und auch für die Arbeitnehmer wäre das ein Verlust an Kaufkraft. Und das wiederum würde dem zuwiderlaufen, was nötig ist für Arbeitnehmer und Arbeitgeber. Braucht es noch mehr Geld? Also die Schätzungen zeigen, dass für 2020 wir mit dieser Höhe eigentlich im Trockenen sein sollten, dass wir also diese Verschuldungsgrenze nicht erreichen. Aber vielleicht kann Herr Zürcher das noch ergänzen, denn er ist zuständig für die entsprechende Stelle, die das abklären muss. Aber wenn man sich die Voranmeldungen anschaut für die Kurzarbeit und dann auch diejenigen, die tatsächlich die Kurzarbeit in Anspruch nehmen, da sieht man, dass das nicht gleich viele sind. Viele haben schon mal die Voranmeldung gemacht, um eben die Arbeitnehmer zu sichern, aber die dann tatsächlich die entsprechenden Gelder nicht in Anspruch genommen haben und keine Kurzarbeit eingeführt haben. Und das ist schwierig, diesen Unterschied einzuschätzen. Vielleicht kann Herr Zürcher mich noch ergänzen. Ja, sehr geehrter Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, sehr geehrte Damen und Herren, die Zielsetzung ist klar eben, es soll verhindert werden, dass diese Schuldenobergrenze erreicht wird. Und es ist tatsächlich so, es ist ein Entscheid oder ein Antrag unter höchster Unsicherheit. Man weiß effektiv nicht, wie stark die Ausschöpfung der Gesuche dann auch tatsächlich ist. Ein Gesuch gibt ja dann eigentlich das Recht, eben Kurzarbeit leisten zu können. Sie befürchten aber, dass es zu wenig sein könnte. Ich sage Ihnen Folgendes, der Stand des Fonds aktuell, das heißt per gestern Abend, war 4,8 Milliarden. Wir gehen davon aus, dass die Schuldenobergrenze 8 Milliarden ist. Also mit den gesprochenen 14,2 Milliarden, die gestaffelt dann auch in Anspruch genommen werden, sind wir der Meinung, dass das weitaus ausreichend sein sollten, um eben die Zielsetzung zu erfüllen, dass diese Schuldenbremse nicht aktiviert ist. Das ist das, was den Bundesrat als erste Priorität umtreibt und selbstverständlich dann eben auch, dass die Mittel vorhanden sind. Vielen Dank. Monsieur Gaffner. Ich habe noch eine Frage zu der angesprochenen Liste, die eine gute Übersicht gibt darüber, was wann geöffnet wurde. Da fällt mir auf, dass jene zuerst wieder öffnen konnten, die starke Verbände, also einen Lobbyismus betrieben haben. Ich erinnere an die Gartencenter, die kamen, dann Economy Suisse hat Druck gemacht. Der Gastroverband, der ja auch nicht der kleinste ist, hat Druck gemacht. Die haben jetzt das, und wenn ich schaue, was noch nicht öffnen durfte, was noch nicht arbeiten darf, wie gewohnt, sind das mal abgesehen von den Großveranstaltungen wie Konzerte im Hallenstadion oder Fußballmatches, einfach 2, 3 Bereiche, die keine große Lobby haben. Deshalb die Frage, welche Rolle spielt der Lobbyismus in diesem Bereich und der Umstand, dass Druck gemacht wurde? Weshalb macht der Bundesrat die 2, 3 kleinen Bereiche, die jetzt noch nicht dürfen, wie Campingplätze, das andere Gewerbe? Weshalb haben Sie das noch nicht bewilligt, jetzt einfach angesichts der tiefen Neuansteckungszahlen? Zuerst einmal muss ich hier erinnern, dass es ist sehr wichtig für uns, ständig in Kontakt zu sein mit allen Akteuren im Land. Das war es ist seit immer der Fall, und das ist auch, nur so kann man wirklich Politik auch machen und entwickeln. Wissen Sie, die Coiffeurs haben nicht bekanntlicherweise das stärkste Lobby im Land, und die waren schon geöffnet ab 27. April. Und Tourismusbranche ist bekanntlicherweise eine sehr starke Lobby und wird nur am 8.6. eröffnen können. Das zeigt, wenn es noch einen Bedarf gibt, es zeigt noch einmal, dass diese Reihenfolge
ist mit anderen Kriterien entschieden worden. Und diese Kriterien haben wir die Gelegenheit gehabt, am 8. April und am 6. April die zu erwähnen. Aber wir zuerst begonnen mit Branchen, wo die Schutzkonzepte sehr einfach sind umzusetzen, weil die Leute das schon kennen. Sie sind schon zuerst mal geöffnet worden, wo es gibt 1:1 Kontakte oder wenige Kontakte. Es ist schon geöffnet worden zuerst mal, wo es keine große Menschenansammlung schafft. Es ist auch geöffnet worden, wo es keine große Bewegung oder keine große Verkehr auf der Straße oder im ÖV schafft. Und das waren die Kriterien. In der Tat mit ab und zu einer Ausnahme. Gartencenter, nicht weil die Gartencenter-Lobby so stark sind, aber Gartencenter, weil es saisonbedingt war. Und es schien uns mal möglich, pragmatisch möglich, es auch so zu machen. Und wir haben so es gemacht. Ich glaube, wir haben auch gemeldet schon vor Ostern, Anfang April, wie es weitergehen kann. Die schrittweise Lockerung war wirklich ein Begriff. Das setzen wir jetzt aber auch sehr pragmatisch, wie auch den Entscheid über die Gottesdienste es zeigen, zum Beispiel. Monsieur Nebel. Eine Frage für Herrn Pamela und eine für Herrn Berset. Herr Berset, Sie sprachen die Rückkehr zur Normalität bei den Arbeitsstunden in den Spitälern an. Was allerdings nicht normal ist, sind die großen finanziellen Defizite aufgrund der Aufhebung der elektiven Eingriffe. Und die Frage wäre, ob der Bundesrat jetzt einen Plan hat, um dieses Defizit aufzufangen, ob die Kantone diese Defizite auffangen müssen oder ob es eine direkte Bundesbeteiligung gibt oder aber ob die Krankenversicherungsreserven dafür angezapft werden dürfen. Herzlichen Dank für diese Frage. Ab dem Monat März wurden tatsächlich die nicht notwendigen Eingriffe untersagt in den Spitälern und das galt bis zum 27. April, wenn ich mich recht entsinne. Wir gehen davon aus, dass diese nicht notwendigen Eingriffe, die 1,5 Monate lang tatsächlich nicht erlaubt waren, nur verschoben worden sind und nicht komplett aufgehoben worden sind. Wenn es dazu beigetragen hat, dass einige nicht notwendige OPs nicht durchgeführt worden sind, dann ist das ein guter Nebeneffekt. Aber normalerweise sind diese Wahleingriffe verschoben worden. Und ich denke, dass dann später im Jahr die Einnahmen dafür wieder anfallen werden. Rein kostenmäßig ist es viel zu früh, die Auswirkungen der Corona-Krise jetzt schon zu beziffern. Von Mitte März bis Mitte April haben wir einige Zahlen. Einige Spitäler haben mehr gearbeitet, andere weniger. Aber wir hatten es mit einer unbekannten, vollkommen außerordentlichen und potenziell problematischen Situation zu tun. Und es ist schwierig, das jetzt zu vergleichen. Wir haben ja aus den Beispiele der Nachbarländer, wo zum Teil die Spitäler vollkommen überfordert waren, andere konnten dieser Krise etwas besser begegnen. Aber kommen wir zurück zur Kostenentwicklung. Die Kantone verlangen nun mit uns über eine Kostenbeteiligung zu verhandeln. Und die Gesundheitsdirektorenkonferenz, der haben wir signalisiert, dass wir mit ihnen zusammen diskutieren werden. Es besteht tatsächlich Gesprächsbereitschaft. Und wir müssen das machen und wir müssen das vollkommen transparent machen in Bezug auf das, was tatsächlich vorgefallen ist in den Spitälern in dieser Zeit. Und ich glaube, dass wir da noch etwas mehr Transparenz brauchen im Vorlauf. Aber dann noch ein weiterer Punkt. Der Bund hat angesichts dieser außerordentlichen Lage ein Jahresbudget vorgeschlagen. Ja, um diese Kosten zu übernehmen. Und wir sind die einzige öffentliche Körperschaft, die das getan hat. Und ich denke, auch diese Frage sollte man im Hinterkopf behalten, wenn es dann um die Kostenbeteiligung geht. Meine zweite Frage an Herrn Pachmela. 14 zusätzliche Milliarden werden in die Arbeitslosenkasse fließen. Diese wird mit Schulden belastet. Wie sieht der Bundesrat das Wiederaustreten aus dieser Sonderlage?
Werden diese Beiträge affront perdu geleistet oder aber weiß man bereits jetzt, dass die Arbeitslosenversicherung so bald wie möglich reformiert werden muss, sobald wir diese Krise hinter uns gelassen haben, entweder durch eine Beitragserhöhung oder aber durch eine Leistungssenkung? Vielen Dank für diese berechtigte Frage. Der Bundesrat hat sich genau mit diesen Fragen schon mehrmals befasst. Heute ist immer noch eine Notsituation. Das wurde auch vorhin von meinem Kollegen Berset sehr eindrücklich gezeigt. Wir haben einige Entscheidungen getroffen und heute haben wir jetzt eine erste Bestandsaufnahme gezogen in Bezug auf die Arbeitslosenversicherung. Das Parlament hat bereits beschlossen, 7 zusätzliche Milliarden einzuschießen über die Beiträge. Und der Bundesrat hat heute beschlossen, und das sind nun die Eckpunkte für die Sicherstellung der Gesundheit der Arbeitslosenversicherung. Sobald wir progressiv zum Normalzustand zurückkehren, können wir natürlich uns dieser Diskussion überhaupt nicht entziehen, und der Bundesrat wird es auch nicht tun wollen. Die grundlegende Frage muss diskutiert werden, ob der aktuelle Rahmen der Arbeitslosenversicherung weiterbehalten wird, unverändert, ob einige Sachen unter Umständen reformiert werden sollten. Was allerdings jetzt wichtig ist, ist, dass wir in der aktuellen Phase Sicherheit bieten, dass wir Planungssicherheit für die Unternehmen herstellen, für die verschiedenen Sozialpartner. Und sobald wir dann in aller Ruhe nach und nach aus dieser Krise herausgetreten sind, machen wir eine weitere Bestandsaufnahme, schauen uns an, wo unter Umständen strukturelle Punkte und Probleme liegen und werden dann die Debatte wieder aufnehmen. Aber genau diese Eckpunkte sind heute beschlossen worden vom Bundesrat. Und wir möchten heute auf jeden Fall vermeiden, dass wir diese Schuldenbremsen-Grenze eben nicht erreichen, damit die Schuldenbremse nicht automatisch ausgelöst wird. Und das würde dann zu einer weiteren Verunsicherung der Unternehmen und der Sozialpartner führen. Ich möchte nochmals auf die Gottesdienste zurückkommen. Da haben Sie entschieden, ab dem 28. Mai sollen diese wieder möglich sein. Einen Tag vorher werden Sie jetzt entscheiden, wegen der Versammlung, Möglichkeiten, wie viele Leute da zusammenkommen sollen. Ist das nicht irgendwie nur ein halber Entscheid, dass man zwar sagt, ab dann ist es wieder möglich, ab dem 28., aber die Kirchgemeinden wissen jetzt nicht, wie viele Leute dürfen an den Gottesdiensten wirklich teilnehmen, können sich wenig vorbereiten. Und ein zweiter Punkt, die Kommunion ist auch sehr wichtig in den katholischen und reformierten Kirche, in den Schutzkonzepten. Sie haben gesagt, das obliegt ja den Kirchen, das zu organisieren, aber dort ist wenig Konkretes festgehalten. Muss man sich das so vorstellen, dass das wie in den Restaurants passieren sollte, also mit Maske, weil ja eine Art Kundenkontakt ja auch dort stattfindet? Für den ersten Teil der Frage, die Anzahl von Personen ist nicht fixiert in der Schutzkonzepte, aber wir gehen davon aus, dass es möglich sein muss, einfach Abstand zu halten und Hygienemaßnahmen einzuhalten. Das ist auch so vorgesehen in diese Konzepte. Diese Konzepte sind nicht überall so einfach umzusetzen. Das war eine Diskussion gestern mit alle die Personen, die ich getroffen habe, avec les représentants des religions qui étaient représentés là. Es wird nicht ganz einfach sein und deswegen, es braucht auch diese Woche, um das umsetzen zu können. Es hat aber, glaube ich, es ist nicht, dann am 27. in der Tat werden wir da die nächsten Schritte entscheiden für Veranstaltungen und Ansammlungen. Aber hier mit Gottesdiensten, mit Schutzkonzert ist eine andere Situation. Für den zweiten Teil der Frage, vielleicht könnte Herr Kor dazu etwas sagen. Ich muss Ihnen sagen, ich habe hier nicht die Schutzkonzepte mit mir. Ich habe die gestern auf dem Tisch, wie es vorgesehen ist, um es umzusetzen. Leider habe ich die Schutzkonzepte auch nicht hier, deshalb kann ich da jetzt auch nicht, aber ich kann mir jetzt vorstellen, dass das ohne Masken auch eine Möglichkeit gibt, auch die Kommunion auszuteilen, ohne dass es jetzt zum direkten näheren Kontakt kommt zwischen dem Priester und dem Gläubigen. Monsieur Moch. Ich hätte noch eine Präzisierungsfrage zur vorhin erwähnten Liste der noch nicht gelockerten Maßnahmen. Da steht Aufhebung des Verbots für Großveranstaltungen über 1000 Personen nicht vor 1. September. Heißt das für mich als bekennenden Fußballfan, dass ich und alle anderen auch erst im September frühestens wieder ins Stadion kann? Das heißt, bis dann wird unter Ausschluss der Öffentlichkeit gespielt.
Bis Ende August sicher, ja. Bis Ende August. Es gibt einfach, ich meine, der Bundesrat hat schon vor einem Monat in etwa entschieden, bis Ende August keine Großveranstaltung über 1000 Personen. Das gilt bis dann. Und haben wir auch damals schon gemeldet, dass wir werden auch sehr bald etwas über September sagen müssen, weil es gibt auch Großveranstalter, die für September mal Klarheit brauchen für was gilt oder nicht gilt. Und wir sind auch an die Vorbereitung vor diesen Entscheid. Damals, ich meine, der Bundesrat, vor 3 Wochen oder 2 Wochen, hat der Bundesrat entschieden bis Ende August. Wir haben auch für diesen Entscheid nicht vergessen, dass wir nicht allein hier sind. Und es gibt auch andere Länder, die diese Begrenzung mal fixiert haben. Und für die Großveranstaltung eine gewisse internationale Koordination ist eine gute Sache. Ein letzter Punkt: Die Großveranstaltungen sind sehr wahrscheinlich ein großer Treiber der Infektion oder können es sein. Und deswegen haben wir mal mit der Maßnahmen mit der Großveranstaltungen begonnen, schon Ende Februar. Und deswegen sind diese Großveranstaltungen nur diese schon heute oder vor 3 Wochen bis Ende August verboten. Ich weiß, dass es ist sehr schwierig in 2 Bereiche vor allem. Sport ist da stark betroffen und Kultur ist da stark betroffen. Das ist bekannt, es ist in der Tat so und das sehen wir auch. Deswegen haben wir auch Maßnahmen in diesem Bereich vorgesehen. Ich meine, Unterstützungsmaßnahmen. Monsieur Berlacher. Ich habe noch eine nicht technische Frage zur App. Es ist nach wie vor so, dass wenn die einem angibt, man hat 2 Meter oder weniger als 2 Meter Kontakt gehabt zu einer angesteckten Person, dann wird man nicht automatisch getestet und man begibt sich freiwillig in Selbstisolation und hat keinen Anspruch auf Lohnfortzahlung. Ist das nicht ein Widerspruch zum Ziel der App, so wie ich das verstehe, dass die Ansteckungskette möglichst unterbrochen wird? Monsieur Kim, je crois, peut répondre à la question. Ou Monsieur Koch, je ne sais pas lequel. Ou Monsieur Koch, ou peut-être les deux. Monsieur. Ja, das sind noch offene Fragen, die werden noch im Detail diskutiert werden, wie das mit der App ist. Es ist klar, was wir jetzt machen, ist ein Contact Tracing und eine Quarantäne, die verordnet wird durch die Kantone. Also das betrifft nicht die jetzige Situation, das betrifft nur die Applikation der App und das wird noch im Detail erarbeitet werden. Danke. Ich möchte hier nur kurz ergänzen, dass das sicher ein Teil der Diskussion sein wird, der auch jetzt in der Sommersession mit diskutiert werden müssen. Und möchte aber auch betonen, dass wir hier sagen, momentan, wie die App sich positioniert ist, wie es auch vorhin schon Herrn Bundesrat Alain Berset genannt wurde, es geht da vor allem um eine Information und Sensibilisierung in erster Linie und die weiteren, sagen wir mal, Anforderungen diesbezüglich, die werden wir noch diskutieren müssen. Monsieur Nebel. Il y a des questions qui arrivent. Ja, es werden mir Fragen gestellt, hier auch von den Zuhörern. Etwas habe ich nicht gut verstanden bei der Lockerung der Maßnahmen im Zusammenhang mit den Gottesdiensten. Gibt es eine maximale Anzahl von Personen, die einem Gottesdienst beiwohnen dürfen? Wenn man jetzt da draußen ist zum Beispiel, können dann 500 Personen teilnehmen, wenn sie die Distanzen einhalten? Bisher gibt es ja dieses Versammlungsverbot von über 5 Personen. Also wo stehen wir dann? Die verschiedenen Gottesdienste der verschiedenen Religionen, die können durchgeführt werden und es müssen die Distanzen eingehalten werden. Oder gibt es eine Obergrenze? Die Antwort ist nein und ja. Also es gibt keine Grenze, aber ja, man muss die Abstände einhalten. So ist das festgelegt. Aber natürlich gibt es Schutzkonzepte, die je nach religiöser Gemeinschaft unterschiedlich ausfallen. Es haben nicht alle die gleichen Bedürfnisse und auch nicht alle die gleichen Herausforderungen. Es sind unterschiedliche Fragen, die beantwortet werden müssen, je nach religiöser Gemeinschaft. Auch Abstand einhalten, Hygiene und so weiter. Und wir haben jetzt eine wichtige Woche vor uns, wo diese Fragen präzisiert werden müssen. Hier und auch in anderen Fällen sind diese Schutzkonzepte nicht Konzepte, die wir als Bundesrat gutheißen, sondern das sind Konzepte, die die zuständigen Branchen und Anwendungsbereiche absegnen müssen.
Herr Friedli. Ja, noch im Anschluss an diese Frage. Also man weiß ja, dass einer der Infektionsherde auch für die Schweiz war ein Gottesdienst einer Freikirche im Elsass, glaube ich, wo etwa 2000 Leute waren. Wieso machen Sie nicht ein verbindliches Schutzkonzept mit einer Personenlimite? Das scheint ja doch relativ riskant zu sein, solche Gottesdienste. Bon, ce qui a été prévu, il y a un autre, faut faire attention, il y a un autre élément qui est prévu. Da spielt etwas anderes rein, das habe ich nicht erwähnt. Zuerst einmal müssen die Abstände eingehalten werden, dann auch die Hygienemaßnahmen müssen eingehalten werden und was die Religionsgemeinschaften auch einhalten müssen, ist eine Präsenzliste zu erstellen der Anwesenden, damit man die Kontakte zurückverfolgen kann, wenn nötig. Bei den Großveranstaltungen im Fußball zum Beispiel können Sie das nicht gleich anwenden. Das ist ein großer Unterschied. Einerseits bei den Abständen, andererseits bei den Hygienemaßnahmen und drittens auch bei der Rückverfolgbarkeit der Kontakte. Ich habe nochmals eine Nachfrage zum Impfstoff, obwohl ich Ihre Ausführungen sehr gut verstanden habe. Sie haben gesagt, Herr Bundesrat, dass die Impfstoffe an verschiedenen Orten teilproduziert würden. Ist dann das Endprodukt des Impfstoffes von Lonza in der Schweiz, werden die Ampullen hier abgefüllt? Ich frage das deshalb, weil es natürlich eine Rolle spielt, wo etwas produziert wird. So habe ich zum Beispiel gehört, dass die Schweiz schon Vorteile gezogen hat, dass eine namhafte Beatmungsmaschinenfirma eben in der Schweiz ist und nicht irgendwo in Asien oder auf sonst einem Kontinent. Ja, ist klar, es kann eine Rolle spielen. Ich meine, für die Produktion von Lonza, was bekannt ist, das Produkt gehört Moderna an. Das ist auch bekannt. Und Lonza macht eine Teilproduktion für den, wie heißt das schon, la Substance active, oder in der Schweiz. Der Wirkstoff wird in der Schweiz hergestellt. Keine Impfung per se. Oder dann braucht es auch eine Vorbereitung der Impfung, wo es gemacht wird, meiner Meinung nach, meinen Kenntnissen nach nicht in der Schweiz. Aber klar, ich meine, haben wir das schon mal erlebt mit der Testen zum Beispiel, wo ein Teil in der Schweiz gemacht wird, ein Teil in Deutschland, ein Teil in der USA und das erlaubt wirklich, diese Kontakte zu sichern und zu versuchen, mal einen Zugang zu haben zu dieser Produktion. Bleibt auch für uns sehr wichtig zu sagen, dass es darf nicht so sein, dass die Länder, die direkt produzieren, Endprodukte haben, einfach es für sich sichern. Müssen wir da wirklich eine gute Verteilung sichern? Ich meine, das ist auch es geht auch um die öffentliche Gesundheit und daher ist es auch ein sehr wichtiges Thema im Rahmen der WHO und der jährliche Versammlung der WHO, die im Moment in Genf stattfindet. Eine question, Monsieur Serena. Eine Frage zur Lockerungstabelle. Beim grenzüberschreitenden Verkehr bleibt es bei den Daten, die in der letzten Woche kommuniziert worden sind, oder gibt es da Neuerungen bei der Lockerung der Grenzschließungen? Wir hatten schon verstanden, dass Frau Keller-Sutter sagte, dass der Bundesrat noch mal eine weitere Entscheidung fällen wird vor der Grenzöffnung vom 15. Juni mit Frankreich, Österreich und Italiener hatten ja angekündigt, früh öffnen zu wollen. Ja, genau, diese Entscheidungen werden momentan vorbereitet. Wir befassen uns am 27. Mai in der Bundesratssitzung genau mit dieser Frage. In der aktuellen Lage ist es nicht immer sehr, sehr klar. Man muss sich natürlich immer fragen, ob die nationalen Maßnahmen kohärent sind mit den internationalen Maßnahmen. Daher besteht Abstimmungsbedarf mit den Nachbarländern. In Bezug auf die Nachbarländer, mit denen wir am 15. Juni öffnen, dann gab es diese Ankündigung, Italiens am 3. Juni zu öffnen. Da werden wir selbstverständlich mit Italien den Kontakt fortführen und das klären. Aber es ist vollkommen klar, dass wir uns den Öffnungsrhythmus nicht von den Nachbarn diktieren lassen werden. Im Falle einer zweiten Welle werden Sie die Tracing-App einsetzen, nehme ich an, und dann auch das Tracing in den Restaurants.
mit der Aufnahme der Adressen und so weiter. Einige machen mit, andere machen nicht mit, wie es jetzt aussieht. Die Frage der Masken, das ist auch nur eine Empfehlung. Einige tragen die Masken, andere nicht. Wie werden Sie da eine Mehrheit der Bevölkerung davon überzeugen, dass sie diese App runterladen, wenn sie nicht mal eine Schutzmaske zu tragen bereit sind? Wenn sie da nicht unbedingt mitspielen, auch in den Restaurants ihre Adresse nicht hinterlassen. Das scheint schwierig zu sein. Müsste man da nicht etwas mehr durchgreifen? Was uns interessiert ist, dass wir die Lage im Griff haben. Zurzeit sieht es nicht schlecht aus. Und wenn es anders wird, müssen wir auch vielleicht andere Seiten aufziehen. Also der Schutz muss durchgesetzt werden und man muss die Umsetzung auch analysieren. Und wenn man die Umsetzung nicht richtig macht, müssen wir eben auch härtere Maßnahmen ergreifen. Die Frage des Tragens der Masken stellt sich eigentlich nur dar, wo der Abstand der 2 Meter nicht eingehalten werden kann. Im ÖV oder in anderen Bereichen ist das oft der Fall. Also diese Gespräche müssen wir auch noch weiter führen. Und hier muss man ganz klar sein, man wird auch in Zukunft vielleicht eine andere Situation haben, wenn die Infektionen wieder ansteigen sollten. Da muss man dann auch andere Schutzmaßnahmen ergreifen. Aber der Bundesrat wird sicherlich nicht diesen Spielraum einschränken in Zukunft. Man kann nicht heute schon sagen, was geschehen wird. Vieles ist noch unsicher und unklar. Da müssen wir flexibel und auch vorsichtig vorgehen. Diese Flexibilität und diese Bescheidenheit haben wir schon im April an den Tag gelegt. Das müssen wir auch heute noch durchziehen. Denn entweder man hat eine effiziente Behandlung oder man hat einen Impfstoff und sonst bleibt alles sehr unsicher. Also vielleicht werden Sie dann einen Schuss korrigieren, wenn die Maßnahmen nicht greifen. Gibt es vielleicht auch einen Schritt zurück? In den Restaurants zum Beispiel? Ja. In den Restaurants ist die Lage nicht überall gleich. Es gibt Restaurants, wo es üblich ist, dass alle mit einer Reservierung kommen, dann müssen sie auch die Adressen nicht aufnehmen. Das war bisher immer unproblematisch. Man fragt ja auch nach der Telefonnummer, wenn man reserviert, an anderen Orten nicht. Was sichergestellt sein muss, ist das Folgende: Wenn die Abstände nicht eingehalten werden können, wenn es Tische gibt, die zu eng aneinander stehen, wenn die Schutzmasken nicht getragen werden, wo sie sollten, dann ist ein Tracking nötig und dann wird man eben auch dieses Tracking einsetzen. Das wird sehr wichtig sein, um auch negative zukünftige Entwicklungen zu vermeiden. Man muss ja das Tracking garantieren können, die Nachverfolgung. Das machen wir jetzt auch mit den Kantonsärzten zusammen. Die machen das Tracking sehr streng mit Isolationsvorschriften, Quarantänevorschriften und zurzeit sieht die Sache gut aus. Aber wenn das jetzt gut aussieht, heißt das nicht, dass es so bleiben wird. Also wir müssen wirklich, wir dürfen nicht nachlassen, sonst schränken wir unseren eigenen Handlungsspielraum ein. Eine Nachfrage zu den Gotteshäusern. Die Präsenzlisten, werden die obligatorisch geführt werden müssen oder fakultativ? Nein, die Glaubensgemeinschaften haben die Verpflichtung, Präsenzlisten zu führen. Die Verordnung wurde dementsprechend geändert, meines Wissens. Die Lage ist also anders als in den Restaurants. Weitere Fragen. Möchten Sie noch Fragen stellen, meine Damen und Herren? Das scheint nicht mehr der Fall zu sein. Wir schließen hiermit die Medienkonferenz. Ich möchte Sie noch darauf aufmerksam machen, dass es diesen Freitag keinen Point de Presse geben wird für die Fachleute, damit alle mal in ein verlängertes Wochenende gehen können. Und wie vorhin angekündigt, werden wir am Montag einen Point de Presse mit den Fachleuten veranstalten mit einem Themenschwerpunkt die Tracing-App. Herzlichen Dank für Ihre geschätzte Aufmerksamkeit und bis bald. Ja, soweit diese Medienkonferenz direkt aus dem Medienzentrum des Bundes mit den Bundesräten Alain Berset und Guy Parmelin. Im Mittelpunkt standen mehrere Punkte natürlich, aber ich möchte 2, 3 Punkte erwähnen. Good News gab es für die Mitglieder von Religionsgemeinschaften, die in den letzten Wochen auf die Teilnahme an Gottesdiensten verzichten mussten. Die sind nämlich im Moment nicht erlaubt. Ab dem 28. Mai, also etwas mehr als in einer Woche, sind Gottesdienste wieder möglich.
Bundesrat Berse hat auch ein paar Informationen gegeben über die Bemühungen um einen Impfstoff oder anders gesagt die Bemühungen darum, dass falls ein solcher Impfstoff dann einmal da sein soll, dass man den Zugang sichert. Da ist man in Verhandlungen mit möglichen Produzenten von Impfstoffen. Man hat 300 Millionen Franken bereitgestellt, um da allenfalls auch schon mögliche Verträge mit möglichen künftigen Herstellern abzuschließen. Bundesrat Parmel hat informiert über wirklich unglaubliche historische Zahlen, wie er gesagt hat, im Zusammenhang mit Kurzarbeit. Der aktuellste Stand ist, dass 190.000 Unternehmen für insgesamt 1,9 Millionen Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer Kurzarbeit beantragt haben. Die gute Neuigkeit war, dass sich diese Zahlen offensichtlich stabilisieren. Es ist aber klar, dass es, um diese Kurzarbeit zu finanzieren, zusätzliches Geld in der Arbeitslosenkasse braucht und deshalb hat der Bundesrat hier 14,2 Milliarden Franken beschlossen. Das sind vielleicht die wichtigsten Informationen von heute. Eine wichtige Entscheidung oder wichtige Entscheidungen stehen dann heute in einer Woche wieder an, am 27. Mai. Dann nämlich hat sich der Bundesrat vorgenommen, einen weiteren Lockerungsschritt vorzubereiten, der dann am 8. Juni in Kraft treten soll. Dann geht es um die Frage, ob es auch Treffen für mehr als 5 Personen geben wird. Dann geht es um die Frage, ob weitere Schul- und Ausbildungsstätten für ältere Schülerinnen und Schüler und Studenten wieder geöffnet werden sollen, um die Frage von Theater und Kinos und so weiter. Diese Entscheidung also heute in einer Woche. Über die heutigen Entscheidungen erfahren Sie mehr in unseren aktuellen News-Sendungen in der Tagesschau und in 10 vor 10. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Nachmittag und bleiben Sie weiterhin gesund.